Moin Moin! Also, wir testen heute mal den Jilsey Audio Adapter fürs iPhone 5. Ja, so, den habe ich jetzt mal hier. Dazu nehmen wir ein handelsübliches iPhone 5. Ja. Ja, mein Gott, ist halt weiß. Gibt Schlimmeres. Und wir haben hier den Pioneer AV Receiver VSX 922, ein etwas älteres Modell. Das ist eine Einsteigerklasse von Pioneer, aber funktioniert. Wurde früher mit einem USB-Kabel und AV und einem 30-poligen Verbindungskabel mitgeliefert. Ja, das brauchen wir auch. So, als erstes nehmen wir den Adapter, stecken den ins iPhone, macht kurz Klick. Dann anstöpseln per USB in den Receiver rein, wird sofort erkannt. Lädt, perfekt, so wollen wir es haben. Drücken auf Enter, Enter. Suchen uns mal kurz einen Song aus zur Demonstration. Ja. So, man kann ihn entweder direkt vom Receiver steuern, in dem Fall auch von einer Dockingstation oder halt direkt vom iPhone. Macht es hier einfach ein bisschen lauter. Zieht es ab, man sieht, es funktioniert. Also ich kann nur sagen, Daumen hoch. Ja, prima.